Herzlich willkommen zu einem neuen Video. Heute zeige ich euch ein wirklich einfaches Rezept für eine schnelle One-Pot-Pasta mit Schlemmerfilet, Blattspinat und einer Tomatensahnesoße. Dafür als erstes eine kleine Zwiebel abziehen, anschließend fein hacken. Danach habe ich hier noch 2 Knoblauchzehen, ebenfalls abziehen und fein hacken. Und wenn das erledigt ist, eine große Pfanne oder einen Topf mit einem guten Schuss Öl erhitzen, Zwiebeln und Knoblauch in die Pfanne geben und anschließend für 2 bis 3 Minuten bei mittlerer Hitze und gelegentlichem Wenden glasig darin anschwitzen. Danach sind wir mit den Vorbereitungen soweit durch. Jetzt kommen nur noch die restlichen Zutaten in die Pfanne. 250 Gramm ungekochte Nudeln. Ich habe hier Fusilli verwendet. Dann ein gefrorenes Schlemmerfilet, Italiano bzw. Tomate Mozzarella. Einfach mit in die Pfanne legen. 300 Gramm gefrorenen Blattspinat, 200 Milliliter Sahne, 200 Milliliter Wasser, 200 Gramm passierte Tomaten, einen gehäuften Teelöffel italienische Kräutermischung und zum Schluss einen Teelöffel Salz. Alle Zutaten rund um das Schlemmerfilet ein wenig miteinander verrühren, den Pfanneninhalt anschließend zum Kochen bringen und jetzt mit geschlossenem Deckel bei mittlerer Hitze für etwa 10 bis 12 Minuten köcheln lassen. Zwischendurch könnt ihr den Deckel immer mal wieder abnehmen, die Nudeln etwas durchrühren, damit nichts am Topfboden anbrennen kann und dann mit geschlossenem Deckel weiter köcheln lassen, so lange, bis die Nudeln die gesamte Flüssigkeit nahezu komplett aufgesogen haben und das Schlemmerfilet gar ist. Den Fischblock jetzt mit einem Kochlöffel ein wenig auseinanderreißen, die One-Pot-Pasta einmal gut umrühren, gegebenenfalls mit offenem Deckel nochmal kurz cremig einköcheln lassen, mit Salz und Pfeffer abschmecken und dann sind wir auch schon fertig. Die One-Pot-Pasta mit Schlemmerfilet, Blattspinat und Tomatensahnesoße vom Herd ziehen, auf tiefen Tellern verteilen und servieren. Danach wünsche ich euch einen guten Appetit, viel Spaß beim Nachkochen, bis zum nächsten Mal.